Christine, es sind deine letzten Tage hier bei Kirche in Not. Nach insgesamt 28 Jahren kommt schon so etwas wie Wehmut auf? Nein, ich kann nicht sagen. Es gibt eine Zeit, um zu dienen und eine Zeit, um zurückzuziehen. Und diese Zeit ist da nach 28 Jahren und ich bin bereit. Und dazu kommt eine neue Generation, die seit ungefähr 10 Jahren im Haus gekommen ist, sehr engagiert. Und ich bin persönlich total überzeugt, dass sie die Arbeit, die Mission erfüllen werden. Hattest du schon vor deiner Tätigkeit bei Kirche in Not eine Beziehung zu Afrika? Auf keinen Fall. Wie alle Franzosen oder fast alle Franzosen könnte ich kaum die Länder auf die Karte auf Afrika liegen. Aber das war eine Herausforderung. Als ich im 93 angekommen bin, hat ein Vorschlag mir gegeben, entweder ein Teil der Kommunikation oder Projekte in eine Sektion. Und Afrika war eventuell diese Möglichkeit. Und ich habe gedacht, warum nicht? Ich werde alles von Zero lernen. Wie bist du dann zur Kirche in Not gekommen? Erstens waren meine Eltern Wohltäter seit langer Zeit in Frankreich. Deswegen kannte ich schon diese Echo der Liebe auf Französisch. Und zweitens, ich war in dieser Zeit in Dijon, wo ich 15 Jahre schon gelebt habe. Und dort habe ich eine Vereinigung gegründet, Renaissance. Und jedes Jahr habe ich 7 bis 8 Zeugen des Glaubens eingeladen. Unter denen im Mai 1991 Pater Werenfried. Weil ich kannte schon die Realität in Osteuropa, die für mich sehr interessant war. Zum Beispiel habe ich Irina Alberti eingeladen oder Yves Amand, Biograf von Pater Alexandre Men, oder Ariadna Combe, die Tochter von Doina Cornea aus Rumänien. Und deswegen waren diese Themen sehr wichtig für mich und kommt Pater Werenfried in Mai 91. Dann habe ich habe an diesen Weltjugendtagen in Santiago de Compostela teilgenommen und der Papst hat an dieser Gelegenheit gesagt, vielleicht werden einige unter euch die Know-how für die Kirche geben. Und dieser Satz ist im Kopf geblieben und nach 10 Jahren in Pharmaceuticals habe ich gedacht, okay, ich probiere. Was habe ich getan? Ich habe ein paar Lebenslauf zu Zeuge des Glaubens geschickt, unter denen Kirche in Not. Deswegen bin ich da. Was hat dich deine Arbeit für Kirche in Not, für die Kirche in Afrika, fürs Leben gelehrt? Eigentlich habe ich im Laufe der Jahre erfahren, dass jeder Kontinent eine besondere Berufung hat. Das war, was ich schon von der ersten Synode gelernt habe. Und ich habe selbst erfahren, Afrika ist der Kontinent der Familie. Erstaunlich, obwohl die Familie auch verletzt oder Probleme hat, genau wie überall. Aber diese Familie, Zukunft der Menschheit, ist vermutlich die Berufung von Afrika, diese Realität zu sagen. Und in 2011, als Papst Benedikt XVI. In Cotonou in Benin war, hat er diese Realität nochmal betont. Das war natürlich klar für Papst Heilige Johannes Paul II., aber auch seine Nachfolger hat das betont. Und es ist sehr wichtig, es zu wissen. Es war wie eine Linie für mich über diese Jahre. Familie. Und deswegen haben wir so viel getan dafür und machen wir immer noch. Und ich habe die Gelegenheit auch, das zu betonen.
Was waren deine schönsten Momente bei Kirche in Not? Ah ja, ein großer Unterschied zwischen den ersten Jahren. Wir hatten nur eine Kerze in einem ganz einfachen Wohnzimmer. Und jetzt natürlich kommt viel mehr Solarpanels und Internet. Es ist ganz unterschiedlich. Ich habe meine Hefte behalten vom Anfang an. Erste Reise nach Tansania in 1994. Und die letzte Reise war im März in Sudan, wo erste Priorität für uns eigentlich in Afrika, gerade vor dieser Pandemie Covid-19 habe ich diese letzte Reise. Und was habe ich von dieser Reise bekommen? Das war die, glaube ich, mehr als wesentlich sehr wichtig, die Realität am Ort und Stelle zu verstehen. Es ist nicht genug, ein Projekt schriftlich zu bekommen, um zu wissen, dass sie ein Auto brauchen oder die Renovierung einer Catechetical Center und so weiter. Es ist nicht genug. Wir müssen wirklich am Ort und Stelle sehen, was sie brauchen. Und ich kann auch ein Beispiel geben. Das war vor einem Jahr in Kongo-Kinshasa in der Diözese Kananga in Kasai. Dort haben wir die unglaubliche Situation von Sanitär, Badezimmer in einem großen Seminar, in einer Philosopha gesehen. Es war furchtbar. Und ich habe gedacht, aber wie ist es möglich für diese zukünftige Priester, wenn der Herr sie ruft, wie ist es möglich, täglich ohne Dusche, ohne mit furchtbare, ja, das war wirklich leider wegen der Situation. Und wir bekommen das Projekt im März dieses Jahr und leider negativ, weil wir kein Geld hatten. Und vor 2 Tagen habe ich gedacht, wir sollen unbedingt diese negative Entscheidung wiedersehen und ändern. Gab es Personen, die auf deinem Weg besonders wichtig waren für dich? Ja, das war natürlich vor allem Papst Johannes Paulus II. Er ist im Laufe dieser Jahre mein Meister geworden, geblieben. Und ich habe immer probiert, seine Gedanken, seine Perspektive für die Kirche in Afrika, ich habe immer probiert, diese Realität zu vertonen. Das war für mich... Die Realität umzusetzen. Ja, genau. Das war für mich wesentlich. Und warum? Weil eigentlich, das war ein Privileg für mich, in April 1994 an der ersten Synode für Afrika teilzunehmen. Ich war die einzige Frau aus Europa. Es gab 350 Teilnehmer, besonders Kardinäle, Bischöfe und Priester, Experten und Zuhörer. Ich war unter den Zuhörern. Das war für mich eine große Überraschung. Das heißt, 1 Monat lang war ich in Rom, habe ich an dieser Synode teilgenommen und es war die beste Ausbildung und Fortbildung, die ich bekommen könnte. Das war nur 1 Jahr nach meinem Ankommen bei Kirche in Not. An dieser Gelegenheit habe ich auch mit dem Papst Mittag gegessen. Und auch ausgetauscht. Und noch etwas für mich, etwas ganz Besonderes. Ich habe gedacht, nach der Synode, nachher habe ich gedacht, wir haben nicht genug Werbung über diese Synode gegeben. Die Früchte sind da. Und 10 Jahre später, in 2004,
habe ich organisiert eine Treffen in Rom. An dieser Gelegenheit mit Bischöfen aus Europa und Afrika, um eine Brücke zwischen den zwei Kontinenten zu machen. Und Johannes Paulus II. Hat uns an dieser Gelegenheit empfangen. Und anlässlich dieser Treffen hat er die zweite Synode. Ja, das war für mich auch ein Geschenk. Hast du deine Arbeit hier auch als eine Art Mission, als Berufung verstanden? Wir sind nicht da vor allem, um finanziell zu unterstützen, aber wir sind da vor allem, um zuzuhören. Hast du ein Lieblingsland, ein Land, das dir persönlich besonders wichtig war? Ja, dieses Lieblingsland, würde ich sagen, ist Kongo-Kinshasa, im Herz des Kontinentes. Ich bin persönlich überzeugt, dieses Land hat eine wichtige Rolle zu spielen, wegen ihrer Situation im Herz des Kontinentes, und es gibt eine große Prozent von Katholiken. Die Frauen spielen eine wichtige Rolle, aber leider ist dieses Land total durcheinander, total chaotisch, wegen Bodenschätzen. Sie haben viel mehr Bodenschätze als überall in der Welt. Und deswegen sind alle Länder von draußen, die Nachbarn oder Westen, interessiert. Und wenn Bodenschätze gibt, sind wir leider sicher, dass der Krieg ist. Aber sie haben einen Mut, eine Energie, die für mich unglaublich ist. Ja. Würdest du sagen, dass du durch deine Tätigkeit ein anderer Mensch im Glauben geworden bist? Mit Sicherheit, weil ich habe tief erfahren, dass alles, was ich vorgeschlagen habe, Initiative gehabt und so weiter, nicht von mir kam, aber vom Heiligen Geist. Was wirst du am meisten vermissen? Diese Reise, erstens am Ort und Stelle, um eine Situation besser zu verstehen, und was noch, ja, diese Projekte zu entdecken. Was wirst du jetzt als nächstes machen? Ich plane zurück nach Frankreich, meine Heimat, in Dijon, in Burgund, wo ich schon 15 Jahre gelebt habe. Ich habe mehrere Projekte, mehrere Vorschläge, unter denen vielleicht eine Führerin in Manopello für Volto Santo auf Französisch, weil ich bin ein Fan von diesem Volto Santo in Manopello, und ich plane eventuell 3-4 Monate pro Jahr in Manopello zu sein, in Italien, in der Nähe von Pescara, in Abruzzo, dort zu sein, damit die Leute diese Volto Santo entdecken. Und sonst möchte ich auch Krankenleute im Krankenhäuser treffen. Bezüglich dieser Zukunft in Dijon habe ich auch diese Perspektive von Benoît in Frankreich bekommen, eine Antenne, ein kleines Büro in Dijon zu öffnen. Ich freue mich sehr darüber. Gibt es noch etwas, was du den Kollegen von Kirche Not weltweit sagen möchtest? Ich möchte sehr gerne Ihnen sagen, dass diese Arbeit, diese Tätigkeit, die wir haben, ist keine Arbeit, aber eine Mission, die der Herr uns anvertraut hat für das Wachstum der Kirche überall in der Welt. Eine Mission. Vielen Dank, Christine, für dieses Gespräch und natürlich für alles, was du für Kirche Not getan hast. Und Gottes Segen für deine Zukunft. Danke dir.